Ein Dachboden. Dann kann ich nämlich da rum weiterlagern. Also wenn ich mag. Oh, hier schon. Jetzt kommen die Kannibalen. Sie trommeln schon. Da kannt ich allerdings, pass mer uff. Des Dach weg da, oder? Tät ich sagen. Und die ganze Sach grad mache. Dann bring ich die Kiste leichter hin. Ja gut, Prozessor. Brauch Steine. Einen ganzen Meter. 118, klang schon mal. Eigentlich hätt ich doch des in der Mitte aus Ziegel bauen können. Weiß ich net. Nemm mer Ziegel her. Wobei, scheiß drauf. Sonst passt die ganze Sach wieder net zusammen, gell? Weil ich mein, die Ziegel sind ein bissel rötlich. Du reißt zusammen, gell? Sonst fotz ich die aus. Jetzt ist die Frage, mach ich mein Dachboden bis ummi oder grad bis daher? Eine gute Frage, gell? Da kannt ich zumindest runnerschauen. Ich glaub, des loss ich so, gell? Allerdings kannt ich, pass mer uff. Ich könnte. Was kannt ich? Ein Abschluss, hä? Wie schaut denn des aus? Geht des her? Schon, gell? Dann machen wir da irgendwann einen Abschluss. Was sagt er? Wie schaut denn du aus? Passt, oder? Kann man so verkaufen. Ah, ich seh schon, jetzt hab ich Slabs zum Saufen dann. Hey, wart einmal, da draußen. Da kannt ich eigentlich ebenfalls so ein Decken aufhauen, ha? Aber wie weit? Bleibt zu, gell? Moment, da, ja, ha? Moment. Wo nerv ich? Das machen wir so. Aber ich benötige noch eine Lampe. Zumindest spawnt da drin was. Eine Lampe. Oder nehmen wir Fackeln her. Machen wir so, ha? Geht schon. Oder ohne. Ja gut, das langt, gell? Es erfüllt zumindest seinen Zweck. Pass auf, was brauch ich? Zaun. Dr. Zaun. Der Zaun. Da haben wir nämlich. Scheiße. Scheiße. Ich brauch nämlich erst einmal Steine. Scheiße, wie mach ich das da? Da kommen auf jeden Fall Steine her. Du hast doch da keine Steine mehr. Oh. Ich glaub, in der nächsten Aufnahme müssen wir wieder in die Höhle, ha? Bissel Steine klopfen. Ich hab nämlich einiges verhorzt. Beziehungsweise kann man vielleicht eine Mine errichten. Eine Steinmine. Ich mein, Eisen müssen wir sowieso suchen. So, Stein. Da rum genauso. Dann schaut das ein bissel schön aus, gell? Geh weg da. Wie schaut das aus? Kann man lassen, gell? Und der Balken. Lass ich den, ha? Pass auf, jetzt brauch ich Zaun. Wie schaut denn aus mit dem Aufakommen? Hab ich immer, gell? Wie schaut denn noch immer aus? Geht schon. Also, mir regent's draußen, nicht, oder? Ein blauer Himmel schon. Kann nicht regnen. Dafür wird's gleich finster. Okay, Leute, jetzt brauch ich grad noch mein Blättel da, ha? Wobei, wie viel brauch ich da? 44 hab ich noch. Oh, da kommen wir nicht um mich. Ja, da muss ich ein bissel tricksen. Nein. Geh da her. Trick 18. Nein, da nicht. Da haben wir schon was. Das, die rei und die da rum noch. Machen wir mal bis da, gell? Aber gleich ist Ende im Gelände. Scheiße. Das Blättel doch, dafür brauch ich Lianen. Oh. Lianen und geschredderte Blättel. Ich tät mal sagen, mit den Lianen schaut ein bissel schlecht aus. Scheißdreck. Wie schaut denn aus mit Lianen? Oh, da drüben. Herr Baum, ich brauch Lianen. Aber ich leih mir's grad aus, gell? Irgendwo kriegt er's zurück. Vielleicht. Liane muss ich irgendwann mal sammeln gehen. Vielleicht im Dschungel. Da gibt nämlich einige. 43, das langt jetzt einmal. Oh Gott, der arme Baum schon. Da hab ich ganz schön zerrupft. Der Schalter, ha? Warte mal. Komm ich da jetzt mal um? Schon, gell? Pass auf, jetzt hab ich Lianen. Und dann brauch ich noch geschredderte Blättel. Ja, die haben wir doch, oder? In Massen. 88. 96. Pass auf, Blättel zurück. Okay, Buam, jetzt kommt mei doch noch und dann mach ich Pause. Dann langt's für heut. Moment, erstmal die da. Und do eini. Oh Scheiße, geh mi do uffie. Aber selbstverständlich. Ich mein, ein echter Bayer kann so hoch springen. Moment. Nimm mit. Jetzt. Moment, jetzt kann ich ein bissel Gas geben. Seht ihr, das war mei Dach. Ah, der. Oh, wart einmal. Das Fenster da. Ein bissel schief. Kommt nämlich da her. Also, mir leuchtet das von unten auf. Schaut so aus, gell? Was sagt er denn zu Dachbalken, hä? Könnt ich doch noch ein paar Dachbalken einziehen. Weil da ziehen wir keinen her. Dann machen wir den ersten, machen wir da her. Ich mein, war verkehrt, hä? Scheiß drauf. Weg das, Dachbalken. Und dann machen wir noch einen zweiten. Drei, viere. Viere, da her. Ich mein, die Details sind wichtig, gell? Sonst schaut's ein bissel langweilig aus. Und eine Lampe. Das heißt, jetzt werd ich da eine hernageln. Na, die nicht. Das ist aber zu groß. Ich mag eine elegante Gaslampe. Und da eine her. Wobei, oh, schau mal das an. Beleuchtet wie ein Flipperkasten. Oder? Da ja. Die mein, schaut ein bissel besser aus, ha? Schöner verteilt. Okay, Buam, das war's, gell? Erst einmal. Hey, wart einmal. Irgendwie gefällt mir das nicht. Das gefällt mir nicht so ganz. Das mein ich besser, hä? Oh, ich hab ihn schon wieder gehört. Wo ist er? Ich hör ihn schon bimmeln. Könnt ich eigentlich da genauso, oder? Nein. Der Zaun bleibt da. Ah, da nicht, gell? Geht da her. Ja, das nicht. Das mein ich, schaut doch schäbig aus. Aber dann kann ich noch da Kisten herstellen und da um und da wieder zurück. Geht schon, gell? Okay, Buam. Jetzt werd ich mal noch, pass auf, ich brauch noch zwei Pflanzen. Für meine Bäum. Und dann werd ich mal eine Pause einhauen. Nachdem ich den Saubaum geschlacht hab. Ja, was sind das da schöne Kisten? Genau vor der Tür. Da ist er. Moment, den da schlag ich noch. Und erledigt. Okay, Buam. Ich würd mal sagen, beim nächsten Mal. Du, geh weg da. Okay, Burm, ich dät mal sagen, beim nächsten Mal werd ich dann, da werd ich dann eem da schlagen. Na, beim nächsten Mal werd ich dann wahrscheinlich an der Getreideebene rumbauen, ha? Schon, oder? An der Getreideebene und meine Lampen muss ich nächstes Mal umbauen. Und nebenbei, offline, werd ich mein Lager sortieren, und zwar von A nach Z. Ich mein, ist dann noch ein bissel besser. Ja, sag einmal. Pass auf, das mach ich noch. Mann, ich krieg die Krise. So, und da her. Ja, da kommst du mal, gell? Ja, so was ist lästig. Geh weg da. Mann, da gibt's ein Schwein aus. Zaun bis da her. Wobei. Den machen wir bis da her. Ich mein, da wächst dann ein Baum, gell? Und Baum da her. Pass auf, bevor ich reingeh, muss ich noch schlachten. Kommt der Schlachtermeister. Leafy, bring die in Deckung. Da fliegen die Fetzen. Oh, bissel angeschlagen, hä? Ja gut. Gehen wir ins Bett. Beziehungsweise machen wir Pause. Bleib draußen. Okay, Burm, und dann dät ich sagen, bis zum nächsten Mal. Servus.